Herzlich Willkommen zu einer neuen Folge hier vom Projekt Berners Hof. Ja, wir werden heute in dieser Folge Mist führen. Und zwar hier auf den Flächen, die wir Weizen angezeigt haben. Die zwei werden gelungen. Das sind jetzt erst im November. Und dann hier die Grasflächen. Da kann man jetzt zwar noch einen Schnitt machen, aber im November machen wir das eigentlich nicht mehr. Darum sollten wir jetzt mal Mist setzen, damit wir den ersten Schnitt schöner dran gehen. Okay, da habe ich noch ein Trug gekauft. Und so am meisten Fahrzeug sieht es schöner aus, dass uns vor dran ist. Und ja, dann habe ich wahrscheinlich auch alle ein bisschen verbraucht. Da habe ich auch, das Silo sollte jetzt glaube ich fertig sein. Und ja, dann habe ich noch eine Frage. Wenn etwas, was ich bauen möchte. Also. Also. Ich habe hier noch eine Frage vorgekommen. Da hier. Was ist das hier für einen? Ja genau dieser. Hier oben ein Stall herzubauen für Mastkühe. Und ja, jetzt ist die Frage, ob ihr das wollt. Aber ich habe ja gar nicht die Frage, ob wir eins im Voraus aufbauen. Also der Winter, also der Endgame Winter wird es auf jeden Fall noch nicht sein. Der höchste Endgame Winter. Ich möchte es dann irgendwie, ob ich das Fenster gefällt, ob ich ihn abbaue oder nicht. Wir nehmen ja hier alles monatelang im Voraus auf. Ja. Dann bringt ihr das gar nicht. Aber trotzdem. Nur, dass ihr mich so ein wenig darauf vorbereiten könnt. Und ja. Dann hätte ich mal gesagt, starte ich mit dem Zeitraffer. Das ist natürlich. Und jetzt sind wir hier, um zu übernehmen, um zu übernehmen. Let your body go and move to the river Now we won't go back home today, eh Until the very last hour We still got few more days to slay, eh It's gonna get so much louder Now we're here to take control Over your body and over your soul We're gonna take back everything And lose it all, lose it all, lose it all Feel it in your arms, feel it in your legs Feel it on your fingertips and feel it in your head Just let your body go, just let your body go Just let your body go and move to the river So let your body go and move to the river And then you're gonna make it all I wonder what we're wrong today, eh Why do I feel like I linger? Linger between the words you say, eh Say the words you remember I'm walking alone, the streets are empty The only thing I can see is my own silhouette I'm getting stronger, step by step The clock is ticking, but there's no time for me I've been flying from town to town From London to Taiwan I've been all around the globe Trying to protect your souls We are heroes tonight We will fly above the sky We are heroes too Tonight We are heroes tonight We will fly above the sky We are heroes tonight I feel like a dynamite I'm ready to explore right up in the sky I need you to listen, I need you to hear And don't you have any fear I've been flying from town to town From London to Taiwan I've been all around the globe Trying to protect your souls We are heroes tonight We are heroes tonight We will fly above the sky We are heroes tonight We are heroes tonight We are heroes tonight We will fly above the sky We are heroes tonight We are heroes tonight I've been flying from town to town From London to Taiwan I've been all around the globe Trying to protect your soul Trying to protect your soul Like nothing Like nothing's ever broken And I pretend that we are dancing Like the nights are never ending What our heroes tonight I've been Dios inside So we are heroes tonight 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 Thanks so much Outro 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 Das war's für heute. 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 Wir haben jetzt noch etwas Hartöpfel verkauft. In der nächsten Folge fahren wir weiter. Die Mistzettel sind eigentlich so wie alles. Aber das hat es nicht so genau genommen in diesen Flächen. Und ja. In der nächsten Folge werden wir das Nosilo verkaufen. Und dann noch die restlichen Hartöpfel und andere Produkte. Und dann möchte ich noch Futter kaufen für die nächste Folge. Mit dem Bauwagen gehen wir ein paar Ballette holen. Und ja. Die hätte gesagt wär's das gewesen von dieser Folge. Dann lasst den Like und das Abon da. Und bis zur nächsten Folge. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.